Max, weißt du was am Samstag los ist? Ja, Fußball, wie jeden Samstag, oder? Nein, Blaulichtfasching! Ach, hör mal auf mit dem Schmarrn da. Du, die Wildbach-Band aus Tirol, die sind wieder da. Da geht der Punk ab. Die interessiert mich nicht. Du, der Hallo kommt auch. Ach, das interessiert mich auch nicht. Der ganze Fasching nach Corona ist einfach alles ein Schmarrn danach. Max, und das Männerballett kommt auch. Oh, da bin ich dabei. Also! Iela-VObaner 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 Mäela-TO er Iela alright Ich bin mir passiert � Hüseyla Bis zum nächsten Mal.